das anders machen. Ich glaube, wir werden uns hier niederlassen. Das wäre nämlich um Welten erstens mal größer. Und zweitens lässt sich hier mehr anfangen als drüben. So. Na komm. Ja. Falls die Dame Besuch erwartet. Was ich allerdings hier in diesem Szenario nicht ganz glaube. Bitte lasst doch bitte irgendwo eine Waffe sein. Ich wüsste gar nicht, wo im idyllischen Tal die Waffe spawnt. Das wüsste ich gar nicht. Ja, wir müssen noch einmal rüber. Oh, I've never been so hungry in my life. Ja. So einfach geht das. Einfach gleich reinstopfen in die Mami. Das hat sich jetzt sehr zweideutig angehört. Ich weiß. Okay. Boah, sie schreit nicht, dass ihr was wehtut. Wow. Truhe durchsuchen. Also einen Durst wird sie auch gleich kriegen. Rein in die Mami, stopfen wir's gleich voll. Sehr gut. Das können wir, ja, das können wir aber in diesem neuartigen Baumenü. Zerlegen. God, I'm starving. Echt? Na, wenn du so durstig bist. Schrecklich Howilowitsch. Okay. Du kannst jetzt aber nicht müde sein. Meine kleine Weichbirne. Karotte. Gut, wir werden jetzt mal taktischer vorgehen. Ja, ich und Taktik. Ha, ha, ha. I'm starving. I'm starving. Okay, eins nach dem anderen. Das andere Holz von drüben hole ich am nächsten Tag oder holen wir am nächsten Tag, denn du sollst ja bei diesem ganzen Malheur ja an vorderster Front mit dabei sein. gelle? Also bitte nicht aufregen. Schauen wir mal, ob ich das hinkrieg. 80 %. Oh, Holzkohle. Immer gut. Steck sie weg, mein Schatz. So. Feuer machen. Oh, yeah. That's a good one. Yes. That's the good one. Astrid, wenn du zufrieden bist, bin ich auch zufrieden. Dir sag ich's. Was können wir jetzt derweil auch noch abladen? Aber weißt was? Ich hab da eine dumpfe Idee. Leg mal ein bisschen was ab, Mädchen. Lass den Kack mal trocknen über Nacht. Ich will ja herausfinden auch, ob diese Mechaniken auch so irgendwie mit implementiert sind. Oder ob's das gibt, weißt? So. Ja, hau noch ein Buch dazu. Okay, jetzt wird sie gleich wieder nach Hunger schreien. Die alte Wanze. Fade Brühe. Naja. Gekocht. Trink mal. Na bitte. Ah ja. Wir legen die mal ab. Wir legen das Buch ab. 1 Stunde 30. Und jetzt ist scheißfinster, gell? Wart a bissel, ich bin ein Trottel. Tannenholz, Zedernholz. Ach so. Das war keine gute Idee. So. Okay. Gibt's noch was? Ach so, Kaffee war Kaffee. Weißt was? Mach noch mal ein bisschen Wasser, Mädchen. Trink noch ein bisschen. Du hast eh immer wieder Durst und ja. Anfälle, du würdest gleich sterben. Gut. Ich hab dort gerade was gesehen. Das interessiert mich jetzt. Improvisierte Handwickel. Okay. I need to find food. Wieso? Du kannst jetzt schon wieder Hunger haben. Du und dei Göttergatte. Ihr zwei. Okay, ich glaube, jetzt haben wir. Das ist nicht gut. Nee, bei den Sardinen bin ich sehr vorsichtig. Da hab ich schon draufzahlt. Und das nicht zu knapp. Kannst du die Gosche zumachen beim Schmatzen, du Schwein? Ich hasse dieses Geräusch. Boah, Entschuldigung, diesen aggressiven Wortlaut. Aber, weißt, Suppe essen, alles gut und schön, aber bitte nicht ohne Schmatzen. So. Bah, da kommt mir immer vor, lauter Schweine sind unterwegs. Warte ein bisschen. Muss ich was anderes schauen. Was hab ich ihr jetzt gebastelt? Weiß ich nicht. Ah, die Handwickel. Aber jetzt wird's Zeit zum Schlafengehen, oder? Okay. Wir legen das Essen derweil. Wir müssen ja sowieso noch die Küche auseinandernehmen. So ist es ja nicht. So. Können wir jetzt schlafen? Ja, schaut gut aus. 1300, wir machen jetzt mal 8 Stunden. Und dann schauen wir gleich, ob sich das ausgezahlt hat. Ah, die Aurora. Schauen wir mal, was wir hier alles finden. Getting a bit thirsty. Echt? Ja, dann trink was, Luder. Und sollte ich mal versagen, so wie in der letzten Aufnahme mit dem Sterben, bitte nicht böse sein. Ihr habt ja auch ein wenig gebraucht, bis ihr verstanden habt, wie es funktioniert. Und wie heißt ein altes Sprichwort? Übung macht den Meister. Genau, denn wenn er fällt, dann scheißt er. I'll take it. Denk ich mir. Ein leichter, aber sehr... Ah, Thompson Art, okay. Nehmen. Hier haben wir jetzt schon alles durchgeschaut. Gewehrpatrone. Wo finde ich das Gewehr? This'll come in handy. Und wieder diese bescheuerten Sardinen. Okay. Die werden wir später zerlegen. Metallschrott. Hä? Ach du meine Güte. Ja, weißt was? Metallschrott, Metallschrott, Metallschrott. Den Film und die Stoffe lassen wir hier liegen. Was habe ich da jetzt alles aufgenommen? Weiß ich nicht mehr. Die Metallschrotte, genau. Nur müssen wir uns was mit dem Essen einfallen lassen. Anziehen, anziehen, anziehen. Aber ich brauche das alles nicht mit. Wart a bissel. 0,5, 0,2. 0,1, ja, die. Ich nehm die trotzdem mal mit. Ja. Okay. Das hat sie an. Nein, nicht Navigation. Hier, eine Stunde bitte. Danke. Ich leg das mal hierher. Dann haben wir später Stoffe et cetera. Jetzt zerlegen wir. Was machen wir jetzt überhaupt? Die Aufgabe für diesen Tag wird sein, Kaffee gibt's später, mein Schatz. Normalerweise kann so eine Traubenlimo, ja, sie kann ja nur sauer werden. Egal. Wir haben jetzt zwei Ziele. Nein, wir werden das an. Ich weiß schon, wie wir das machen. Ich bin nicht doof. Bevor wir alles von dort drüben hierher holen, wir brauchen dringendst eine Waffe. I think I can use this. Was willst du damit? Willst du dich damit piercen? Hey Gott, na. Okay. Holz haben wir hier genug. Also an dem scheitert's mal nicht. Hope nobody needs this anymore. Nö, das glaub ich nicht, mein Schatz. Das glaub ich nicht. Okay, rein dort in die gute Stube. Die kann man auch zerlegen. Sehr geil. Ich weiß, dass hier an der Straße entlang noch ein großes Gebäude ist. I think I can use this. Oder vertue ich mich gerade, was ich natürlich nämlich momentan eher glaube. Das hätte ich mir nie gedacht, dass ich mal so lange an The Long Dark im Überlebensmodus dranbleibe. Aber egal, ich habe die komplette Geschichte noch mal vor mir. Und die will ich noch mal spielen. Energy Drink. Well, this stuff will come in handy. Nochmal, Mädchen, was willst du damit? Passt. Okay. So. Schmerzmittel. Na gut, ja, ich will's jetzt nicht übertreiben, aber so oft wie die Hunger haben, so oft wie denen ihre Gliedmaßen taub werden, ja. Bitte lass da so eine Waffe drin sein oder wenigstens ein brechendes Eisen. I'll take it. Nichts. Toll. Ja. Bis auf sehr viel Food nichts. Schade. Wo finde ich diesen verkackten Revolver? Ich weiß es nicht mehr. Bitte, wie sporzefinster worden. Wow. Ich überleg gerade, das Beil haben wir dabei, oder? Ja. Nötigenfalls verteidigen können wir uns ja. Nur es hilft nichts, wenn ich Trottel nicht weiß, was ich drücken muss. Also doppelt gemoppelt. Hey. Ellerbatsch, ellerbatsch. Darüber. Frage, wie kann man an einem Auto vorbeilaufen, blindlings? Naja. Fragen Sie Kenny, er weiß es. Das hat er im Studium gelernt. Blub. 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 Im Studium für blinde Vögel. Also ich war immer lieb zu Vögeln. Klingt das zweideutig. Ein scheiß Zitat von Peggy Bundy. My fingers feel numb. Ich weiß nicht, vielleicht kann's mir wer erklären von euch. Für was brauche ich diese Autobatterie? Weil derzeit fällt mir eigentlich nichts ein, für was ich die brauchen könnte. Oder vielleicht, wenn du irgendwo hinkommst, für die Sicherungen. Naja. Vielleicht finden sie in Episode 5 noch einen Platz. Man weiß es nicht genau. Und ja, ich freue mich schon auf Episode 5. So. This'll come in handy. Gibt's hier außer Grütze noch was anderes? Nö. I'm not sure I can carry much more. Du kannst so viel tragen, du willst aber nur net, weil du ein faules Klumpert bist. Weißt was, die Schuhe stellen. God, I'd eat anything right about now. Hier. Ablegen, ablegen, anziehen.